Okay, hier haben wir die Königskette mit 5 mm Breite und 65 cm Länge, Vierkant aus 9,25 Silber und wir legen sie einmal an. Getragen fällt sie halt so tief, okay? Und unterm T-Shirt getragen sieht das Ganze so aus. Man sieht sie nur am Nacken und wieder rausgeholt. Okay, 5 mm Breit, 65 cm lang. Okay, 5 mm Breit, 65 cm lang.